Du bist mein Mond, und ich bin deine Erde. Du sagst, du drehst dich nur um mich. Ich weiß es nicht, ich weiß nur, dass ich werde in meinen Nächten hell durch dich. Du bist mein Mond, und ich bin deine Erde. Sie sagen, du veränderst dich. Allein, du änderst nur die Lichtgebärde. Und liebst mich unveränderlich. Du bist mein Mond, und ich bin deine Erde. Nur mein Erdschatten hindert dich, die Liebesfackel stets am Sonnenherde, zu zünden in der Nacht für mich. Untertitelung des ZDF, 2020 Vielen Dank.